Hey, Harry Trocken am Start und wir machen einen Flugzeug. Arjen kann gar kein Flugzeug machen, dafür mache ich für ihn einen extra. Und der am meisten, ihr kennt alle, wie man Flugzeug macht. Wenn ihr Kinder habt oder Freunde, könnt ihr das ihm beibringen. Ja, ihr braucht nur ein Blatt Papier. Erstens faltet ihr es so auf. Nachher sieht es ja so aus. Nachher macht ihr es so. Klickt ihr so. Und so. Und nachher ist den Teil müsst ihr es so. Hier so. Einfach das Teil. Ihr seht ja den Teil. Ja, mit ja. Sieht es so aus. Und nachher müsst ihr es machen. Müsst ihr ein bisschen exakt so machen. So einfalten, dass es so aussieht. Und nachher muss ich das zu den halben legen. Sieht es dann so aus. Jetzt macht ihr die gleiche, den da. Und nachher habt ihr schon eure Flugzeug. Ja, ich weiß, es ist nicht so exakt. Wenn das fliegt, sieht es aus. Und was ihr machen müsst, ihr könnt in Deutschland, in Hamburg oder in der Schweiz so Partylichter und so weiter kaufen. Das ist so geil. Im Musical habe ich etwa 1000 Like bekommen. So einen. Ja, und es sieht, nachher kriegt ihr so ein Ding. Ja. Jetzt sieht ihr doch ganz nicht so. Und jetzt ist schon wieder Licht. Und nachher könnt ihr so ein Licht, so oder so oder so. Ihr könnt auch andere Farben so eigentlich. Zum Beispiel Party. Ich habe jetzt nicht, das ist hier. Ja, wenn ihr das kaufen wollt, könnt ihr bei dem Gewinnspiel machen. Oder kauft in Hamburg, in Interdiscount oder in der Schweiz, Zürich oder Bern und so weiter. Ich habe das in Hamburg gekauft. Und mein Cousin hat in der Schweiz gekauft. Dafür. Und ciao.